Das Wolfslied von Ronja Räubertochter. Ronja Räubertochter lebt auf der Mattisburg. Ihr Papa ist der Räuberhauptmann. Und diese Burg ist weit oben auf einem Felsen, auf einem kleinen Berg. Unten im Tal sind große Wälder und dort leben auch Wölfe. Diese Wölfe sind im Winter ganz nah an der Burg. Das macht aber nichts, denn die Burg hat hohe Mauern. Und im Winter ist alles eingeschneit. Stell dir vor, du bist auf dieser Burg eingeschneit. Den ganzen Winter lang bleibst du. Das ist ja fast so wie zur Zeit, wo man nicht rauskommt. Und nachts haben die Wölfe Hunger. Und sie kommen immer ganz nah an die Burg heran. Denn die Mutter von Ronja, Lovis heißt sie, die Mutter, die füttert die Wölfe. Wenn Essensreste übrig sind, wirft sie die Reste einfach die Burgmauer runter, damit die Wölfe, wenn es bitterkalt ist, etwas zu fressen haben und nicht verhungern. Nachts hört man dann die Wölfe im Wald heulen. Und wenn Ronja im Bett liegt und im Kamin prasselt ein Feuer, dann ist es sehr kuschelig, weil ihr kann ja nichts passieren. Sie ist sicher und ihre Mama singt ihr dann abends das Wolfslied vor. Das ist ein uraltes Lied, wo keiner mehr genau weiß, wo es eigentlich herkommt. Auch als Ronja auf der Burg war, war dieses Lied schon seit Jahrhunderten dort und wurde immer gesungen, immer wieder. Und erzählt eine alte Geschichte und die erzählen wir, wenn wir das Lied singen und ich erkläre ein bisschen was. Also, Ronja liegt im Bett, draußen ist eine sternklare Nacht und im Wald rufen sich die Wölfe gegenseitig etwas zu, sie heulen und sonst ist alles still. Wild heult der Wolf des Nachts im Wald. Wild heult der Wolf des Nachts im Wald. Vor Hunger kann er nicht schlafen. Vor Hunger kann er nicht schlafen. Und seine Höhle ist bitterkalt. Seine Höhle ist bitterkalt. Er giert nach fetten Schafen. Er giert nach fetten Schafen. Probieren wir nochmal von vorne. Wild heult der Wolf des Nachts im Wald. Wild heult der Wolf des Nachts im Wald. Vor Hunger kann er nicht schlafen und seine Höhle ist bitterkalt. Er giert nach fetten Schafen. Du Wolf, komm nicht hierher. Du Wolf, komm nicht hierher. Mein Kind bekommst du nie mehr. Mein Kind bekommst du nie mehr. Das klingt seltsam. Mein Kind bekommst du nie mehr, als hätte der Wolf das Kind schon mal gehabt. Das gibt es oft in uralten Geschichten, dass Wölfe Kinder im Wald finden und ernähren, aufziehen. Die bekannteste Geschichte ist Mowgli. Mowgli wächst als kleines Baby bei den Wölfen auf, in einem Wolfsrudel. Und Bagheera und Baloo kommen später dazu, sie erziehen ihn, sie zeigen ihm was. Aber aufgewachsen ist er bei Akela, dem Führer des Wolfsrudels. Das kommt also in vielen Geschichten vor. Und vielleicht kam dieses Kind wieder zurück zu den Eltern. Und dann sagt die Mutter natürlich: du Wolf, komm nicht hierher, mein Kind bleibt jetzt bei mir. Mein Kind bekommst du nie mehr. Du Wolf, komm nicht hierher. Mein Kind bekommst du nie mehr. Die zweite Strophe beginnt genau wie die erste Strophe. Wild heult der Wolf des Nachts im Wald. Er heult vor Hunger und Klagen. Wild heult der Wolf.
Doch ich geb ihm nen Schweineschwanz. Der passt in des Wolfes Magen. Also, ein Schweineschwanz bleibt immer übrig. Den isst niemand und den kann man gern dem Wolf dann schenken. Singen wir nochmal. Wild heult der Wolf des Nachts im Wald. Er heult vor Hunger und Klagen. Wild heult der Wolf des Nachts im Wald. Er heult vor Hunger und Klagen. Doch ich geb ihm nen Schweineschwanz, der passt in des Wolfes Magen. Doch ich geb ihm nen Schweineschwanz, der passt in des Wolfes Magen. Du Wolf, komm nicht hierher. Du Wolf, komm nicht hierher. Mein Kind bekommst du nie mehr. Wild heult der Wolf des Nachts im Wald. Und findet nichts zu beißen. Doch ich geb ihm nen Hahnenkamm. Der soll ihm den Hals zerreißen. Das klingt auch komisch. Ein Hahnenkamm. Ihr wisst ja, dass der Hahn, der hat so einen roten Kamm oben auf seinem Kopf. Aber was hat das jetzt damit zu tun? Naja, wenn es auf der Burg Hähnchen gegeben hat, dann hat Lovis, die Mutter von Ronja, ein Huhn geschlachtet, ganz klar. Und das hat man früher so gemacht, man nimmt das Huhn am Hals, nimmt ein Beil und hackt den Hals ab. Den Hals und den Kopf kann man ja nicht essen. Was macht man jetzt damit? Diesen Hühnerhals und den Kopf und den Hahnenkamm, den hat Lovis auch die Burgmauer runtergeworfen. Und der Wolf soll diesen Hahnenkamm zerreißen. Er soll ihn fressen, ja, damit er auch was hat. Wild heult der Wolf des Nachts im Wald und findet nichts zu beißen. Doch ich geb ihm nen Hahnenkamm, der soll ihm den Hals zerreißen. Und jetzt kommt wieder, du Wolf, komm nicht hierher. Du Wolf, komm nicht hierher, mein Kind bekommst du. Schlaf, mein Kind, in Mutters Bett, lass nachts den Wolf ruhig heulen. Und wenn sie kein anderer vor mir nahm, geb ich ihm noch Hähnchenkeulen. Es hat ja auf der Burg Hähnchen gegeben. Die Reste hat Lovis in der Küche aufbewahrt. Wenn abends ein Räuber noch Hunger hatte, hat er sich vielleicht heimlich in die Küche geschlichen und hat dann noch was gegessen. Wenn aber nicht und es war was übrig, dann hat Lovis diese Hähnchenkeulen genommen und auch die hat sie nochmal den Wölfen runter zur Burgmauer runtergeworfen. Das war natürlich dann ein Festessen, das ist ja klar. Schlaf, mein Kind, in Mutters Bett, lass nachts den Wolf ruhig heulen. Schlaf, mein Kind, in Mutters Bett, lass nachts den Wolf ruhig heulen. Und wenn sie kein anderer vor mir nahm
und wenn sie kein anderer vor mir nahm, geb ich ihm noch Hähnchenkeulen. Geb ich ihm noch Hähnchenkeulen. Du Wolf, komm nicht hierher. Du Wolf, komm nicht hierher. Mein Kind bekommst du nie mehr. Heute machen wir kein Lied mit dem Klavier, alles von vorne bis hinten durch. Das seid ihr vielleicht schon so gewohnt. Zum Mitsingen, das ganze Lied ohne Unterbrechung, haben wir für euch jetzt das Video von unserer Aufführung Ronja Räubertochter dabei. Klickt einfach den Link an, klickt das Video an und dann singt ihr mit und seht auch gleichzeitig unsere Aufführung. Ein Stück daraus, ihr seht, wie wir gemeinsam das Wolfslied singen. Viel Spaß dabei!